Im folgenden Video wurden keine berauschenden Substanzen zugenommen, es wurden lediglich ein paar halbe getrunken. Ja. Mei. Ich hab jetzt die Aufnahme einfach mal gestartet, das muss herhauen. Und hätt ich gesagt, wir starten jetzt einfach, oder? Jo, Abfahrt. Schön, dass wir dabei waren. Alles klar, Abfahrt. Los geht's. Ja, schon was ganz was Gutes. Boah, wenn du das eingeben musst, ist kacke. Ja, das war ich. Was? Du Fix. Was ist denn das? Was soll denn das erklären? Braucht viel mehr Zeit. Schaut aus wie ein Sack! Tot. Tot hat noch nie geschaut. Tot. Gut, dass du das sagst. Du hast recht. Darf man Farben hernehmen oder macht man schwarz-weiß? Ich weiß auch nicht. Nein, nein. Ja, wenn die Leiber bloß eine Schwarz-weiß-YouTube daheim haben oder dann, oder? Ja, das ist jetzt dann quasi Schwarz-weiß-YouTube. Das ist das erste verfassungswidrige Symbol. Ganz schön erbärmlich, was ich da mach, geb ich zu. Die hat noch wieder Windmühlen gemalt. Also Blinde haben Augen. Also mein Oberkörper ist doppelt so lang als meine Beine. So. Wenn ich tanze mach, schaut gut aus. Wer klingelt da jetzt noch? Wo klingelt das? So, ja. Ach, leck. Ich freu mich einfach nur auf meine Teilnehmerrunde. Was ist denn da los? Ja, also besser kann man's nicht beschreiben. Das ist, wie soll man das zeichnen, also? So. Ist das schlecht zeichnet? Sorry. Das gut zeichnen war ja langweilig. Ja, eben. Dass man reinschreiben kann, also mit Buchstaben. Du musst das ja auch malen. Ja. Bin ja nicht so wie die Kerstin, die wo ein Tablet hat. Ja, das, was du mir geschenkt hast, also halt ein Mai. Das ist ja vor allem schlecht, wenn man was schenkt. Jetzt, wir malen da noch viel sogar noch. 8 von 15. Oh Gott, was malt ihr da? Wer meinst du? Ja, schon. Also das, da kommt Also das ist Oder bitte, ciao, einfach nur ein bisschen. Ist das Zeichen verboten? Ich weiß es nicht. Was noch? Der Button, der ist flöten gegangen, ja, der ist weg. Warum? Weil das, wer geht denn das eigentlich? Da muss der Kanal im einwandfreien Zustand sein. Das ist ja, wenn du zu Oma zum Mittagessen gehst am Sonntag, dann, da ist noch nie einer im einwandfreien Zustand gewesen. Ja, aber genau das ist ja das Problem. Also, laut YouTube brauchst du da urheberrechtlich alles paletti und keine Strikes und so Zeug. Ich hab einen Kuchen gekriegt in Form von Button von der Kerstin. Das ist ja immerhin. Ist da nicht irgendwo ein Buddel umeinander gegeistert oder so? Ja, genau, das wollte ich sagen. Ja, genau. Das war von der Kerstin der Kuchen. Schaut schlecht aus. Also die Zeichenkünste sind halt definitiv da. Scheiße. Ich war schon besoffener. Bei Weitem, bei Weitem. Umso schlechter, umso besser. Gut. Oh, jetzt hat's schon geklingelt. Fix hat der einen Trummschädel gekriegt. Scheiße, jetzt hab ich Oh, Abgabe. Oh, Kerstin macht Scheiße. Alter, was geht denn mit der Anzeige? Ja, stimmt. Ja, 14, 13, 13, 13, 14, 15. Anzeige hat einen epileptischen. Ja. Was ist denn das? Ja. Ja. Oh. Ja. Ah, gut. Ja, wichtig ist, dass wir gesund sind. Ja, das stimmt. Und nicht positiv, also Corona. HIV oder was? Positiv überzeugt. Alter! Anzeige ist raus. Merci für nix. Wir tun, was wir können. Und ein bisschen Angst davor hab ich auch. Ja. Das ist ganz normal, du musst einfach mit der Kupplung spielen. Ja, Kerstin, da lachst du. Oh, scheiße, das wollt ich net. Alter, was ist denn das? Ich hab ein Zittern in der Maus, das ist so, alter Vater! Ja, bring mich nicht zum Lachen. Schaut aus wie ein Dildo, das hat sie wieder super hingebracht. Aber klar, dass sie die Einzige ist, die lacht. Dann musst du es halt umschreiben, so als Dildo sagen, den musst du halt irgendwo was wie. Jetzt hör halt auf! Jetzt ist wieder einer geworden. Kruzifix. Immer wenn ich lachen muss. Ja, weil jeder Penis hinein. Ja, besser wird's nicht, Alter. Scheiße. Was soll jetzt das sein? Ja, wenn man. Kommt genauso ein Scheiß am Schluss raus. Ja, genau. Ach, super, also dein Ernst jetzt, oder was? Jetzt wird's aber arg spezifisch bei mir da. Aber ich merk jetzt, dass ich die ganze Zeit gestummt war. Einwandfrei. Hat hingehaut. Hat hingehaut. Oder auch nicht. Aber voll daneben. Was für Farben haben wir jetzt? Kleiner Schlenker in der Maus drin gehabt. Ich hasse das, wenn man was nicht gescheit ausgefüllt hat und dann ist der ganze Bildschirm farbig. So, das ist ein Kunstwerk! Also wenn man das nicht erkennt, das ist hart. Da muss ich mich selber mal loben. Weißt du, der Dass der auch immer gleich klingeln muss. Furchtbar, oder? Völlig penetrant. Nein, das, ja, das ist sehr auffordernd, muss ich sagen. Telefonterror. Klingelstreich. Mei. Weil ich und Kerstin wollten Klingelputzen mit dem Auto mal machen. Also vor die Haustür hinfahren, klingeln und wegfahren. Aus dem Fenster raus. Ja, genau. Aus dem Fenster rausklingeln. Was ist denn das? Alter, was soll denn da drauf erkennen? Streiche im Auto sind auch nicht blöder, weil der Karl, wo mich mal am Festnetz angerufen hat und gefragt, ob ich daheim bin. Das war der Spätzle im Suff. Ja, dann nimmst du das Festnetztelefon nicht mit in den Urlaub. Ich war's auf der Station. Ja, mit der Station. Mit der Autobatterie. Und mit dem Router. Das Haus mit. Ja, genau. Nimm das ganze Haus mit. Wohnt ihr nicht in einem Wohnmobil? Jetzt Originalsbüdel Eifel. Das darf passen, Alter. Ja, also es ist vom, wenn man das Wort weiß, ist gut. Aber wenn man nicht weiß, dann. Jetzt, ja, ist ja gut, ist ja gut, ist ja gut. Geschissen oder was? Das denkt mir öfters über der Schüssel. Ja, ich muss ja. Er war Steilvorlage. Darf er das? Darf er das? Ja, ja, wieder, ich werd dann ausgepiepst. Nein, die Kerstin müsste hin. Huch. Aber wir wollen bekommen, da wieder getönt. Jetzt hab ich's geschafft, jetzt hab ich's geschafft, jetzt hab ich ein Brezel. Jetzt hab ich ein Brezel. Scheiße. Soll dieser Flugdrache sein? Haben wir eh schon durch, oder? Es ist die letzte Runde, okay. Jetzt wird's interessant, Männer. Aber jetzt wird's lustig. Kommt der Moment, wo der Frosch ins Wasser hängt. Genau, jetzt kommt der Moment, wo der Frosch ins Wasser pisst. Schauen wir mal, was die da für Neulich beim Biersaufen. Das war sogar meins. Grundsätzlich mit Stahlhelm. Seelenhelm voll. Ich hab gemeint, dieser Helm. Jemand dort an Helm testen. Ach du Scheiße. Typ mit gelber Mütze fliegt voll gegen die Wand. Du mir sagst, schau dir das einmal an. A Brauner rennt gegen die Wii. Die Wii? Ja. Tanzt eine Wand an. Nippel und der Bauchnabel muss natürlich drauf. Also, das ist schon ein wichtiges Detail. Das schaff ich. A Wand anmachen. Die Wand anmachen. Du schon mal einen Putz gesehen? Flirten mit der Wand. Oh, Wahnsinn. Das war mein Album. Meine, also. Faschingswocken san geil. Wocken? Alter. Was? Nani Nano? Illegale Party auf einem Faschingswagen mit Lagerfeuer. Illegale Party. So. Party af'm Mistwocken. Party af'm Mistwocken. Das kann ich nicht. Zwei Besoffene, die auf einem Bollerwagen feiern. Oh, Scheiße, jetzt kommt meins. Ja, das ist jetzt reduzierter Faschingszug. Zwei-Mann-Party mit am Bollerwagen, wo Bier. Du bist ja. Ja, das war ich. Ja, das schaut gut aus. Schaut gut aus. Da sieh ich mich. Vater Dog Fix. Vater Dog Fix. Ah, ja. Ja, aber ich kenn's nicht, der, wo ohne Arm schlaft. Vollsaufer und Schlafer auf der Straße. Schlafst du? Schlafst du mit einem oder was? Ich geb's vor ihm ab. Oh, du. Kneipenbubi nochmal so agerät. Ja. Hey, Olli, ist jetzt das schon. Ja. Bierhahn ist verstopft, den einen freut's, den anderen plagt's. Das erste Video ist 2012. Ja, aber das erste Sportvideo. Ja, das war 2012. Oh Gott, ey. Antisäufer hat Bier verboten und alle sind traurig. Okay, der Nikolas ist raus. Derf nix drinke, die annern greine. Aber was für Drecklocher. Sofana und e Zombie hinterher. Der grüne Zombie. Ja. Flucht vor Zombies. Das ist ja gar nicht so schlecht. Hier, hat fast verstanden. Ja. Was? Da war auch was. Ja, ja. Die Zombies haben mehr Angst vor mir wie andersrum. Sonntag früh. Um 6 in da Fria noch schlofa. Das ist doch 5. Wo schaut sie in der Folge rein und ich konnte nur lesen. Hühnersheriff im Einsatz. Ja. Hühnersheriff. Ja, sie haben nichts Besseres. Polizeigockel Mittelpunkt in Flensburg. In Flensburg. Das hat er dir geschickt, der Hannes. Besoffener Gockel, der in die Leere starrt. Aber einen Gockel haben sie erkannt. Warum hat er der Osterhase am Saufer. Der Osterhase. Ja, was weiß ich. Das. Das sind Ostereier. Der Hase saft se zu. Saft se zu. Ja, super. Jetzt bin ich gespannt. Ist das Hase mit zwei Hase und Igel. Hä? Also, wo ist der Igel? Ja, wo war ich sonst? Stichelst du noch? Hase und e Igel. Nach wie vor an der Grenze zu Niederbayern, wenn du mir so fragst. Ja, das ist schön. Der Hase ist gar nicht mal schlecht. Geschichte mit dem Hasen und am Igel. Oh, leck. Geschichten aus dem Paulaner, gut. Aus dem Saarland. Ach so. Das ist was anderes. Ach so, so. Oh, der Ernst. Ernsthaft? Ja, ich mag das. Alter, das ist nicht einmal so schlecht. Ja, es ist Soldat. Das war ziemlich gut. Ah, jetzt will ich jetzt woher, was das ist. Mei, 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 mei. Hauptkommissar bei der Bundeswehr. Alter, Hauptkommissar. Hauptkommissar bei der Bundeswehr, da rollst du doch sicher nicht auf. Ja, vor allem bei der Hauptkommissar. Im Dreck Lehrer und da Grundausbildung. Nein, ich wusste nicht. Durch den Dreck Robin beim Barras. Ich bin der Schmidt, wenn ich bitten darf. Morgen erloschen. Oh Gott. Das Bild ist irgendwie net_wie_grad_so_Donnerstag. Was ist das? Das ist irgendwie nicht so da. Was ist das? FSK 18. FSK 18. Nein. Oh Gott, ey. Aber okay. FSK ab 18, Beste. Übrigens, der Typ hat da nur einen Hoden. Und da langt er hin. Ja, das ist nicht der Hoden. Dinosaurier rutscht auf der Seife aus. Oh fuck, das hab ich Wie kommt man auf sowas? Oh, das hab ich scheiße gemalt. Ja, ich hab das als nächstes gekriegt. Flutsch. Flutsch IGS Krokodil. Seife. Seifenkrokodil. Oh Gott. Seife. Krokodil mit ner Couch obendrauf. Sofa! A Krokodil mit Sessel auf'm Rücken. Das ist ein Sessel. Das ist ein Sessel. Am Anfang war's ja noch Dinosaurier, aber verzückt es keinem. Oh, leck, Alter. Ja. Krokodil. Das Auto von morgen. Was ist denn das für eine Essiggurke? Perry, das Schnabeltier treibt am Wasser. Das Schnabeltier. Ja, das ist er! Das ist er! 500 Kilometer her Enten in der Wassereinbahnstraße. Die Wassereinbahnstraße. Wer kennt's nicht? Im Edeka malt bei Julian der Stift. Ja, ey, Jungs. Oh, Scheiße. Heute erst passiert. Das ist Abi, abi, abi. Ja, das ist schon. Da Julian lauft mit am Stift amok im Edeka. Das gibt's ja nicht. Der Stift droht vorm Edeka. Was bedrohen? Das Einzige, was der Stift beim Edeka macht, ist Leberkassemmeln holen. Ja. Typisch Deutsche, weißt du, der Sepp mit Degen. Oh, das ist gut gemalt. Sepp mit Degen. Oh, da ist mir Zeit ausgegangen. De Sepp macht en Fechtkampf. Oh, jetzt mein Meisterwerk. Ja, also, das ist genau erkennbar. Fechten. Das hat zwar halt Doppelzehntner, aber das heißt fechten, ich hab flechten gelesen. Ja, aber ich hab's ja erraten. Anzopfflechten. Ja, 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 das ist auch gut. Also, das ist gut. Ja. Super, 1A. Julian checkt net, was Bier is. Jetzt über den Stinkgraben, weil. Warum bin ich da so fett? Ein Mess. Ja, ein Mess. Ich bin ein Talent in fette Leit moiner. Ja, besser wie wenn's gar nicht moiner kannst, gell? Ja. Stammtischmaß. So geht's mir. Familienfotos kann er aber per Hand malen. Am Sonntig is Stammtisch. Am Sonntag. Da ist jetzt der Dienstag mit dem P. Sonntag ist Stammtischzeit. Ja. Ja, ja, ich wusste, was ich wollte. Sonntag um 12 in Bayern Stocksofa am Stammtisch. Aber Irgendwo in Bayern streiten sie zwar. Stefan, aber das mit der Uhr lesen müssen wir auch noch üben, gell? Also 12 ist auf der Uhr, oder? Wo ist denn diese Uhr? Das ist eine Glocke, du Pfeife. Schaust du auf eine Glocke, wenn du Uhr wissen willst, oder was? Ja, ein Klitten. Ein falter Künstler. Manchmal bin ich blau. Was schreibst du für Sachen rein? Roman, Mann. Ab und zu meistens. Hobbyalkoholiker. Der wird zum Gärtner. Aber nur manchmal. Aber die Amateure. Saufer. Komm. Oh, ja. Aho, höre, 60 Amateure, was? Da Frosch sauft se zua. Der Frosch. Was? Das ist doch ein Mensch. Ja, jetzt nimmer. Das ist definitiv Kermit. Kröte mit Alkoholvergiftung. Ja, ich bin immer fertig, das ist das Problem. Ja, ich weiß zwar nicht, warum dem Frosch sein Auch blutet, aber okay. Warum hat der vier Augen? Frosch speibt an Hafer. Reaktion. Oh, Wahnsinn. Das ist schon wieder ein Krokodil. Das ist ein Krokodil. Wo ist denn das ein Frosch? Speibt an Quark. Viech. Grians Ding Dashi ASC. Grians Ding Dashi ASC. Das ist auch gut. Schuss. Nicht schlecht, Schuss. Ich seh schon, ich muss mehr zeichnen, du mehr interpretieren. Da können wir richtig. Das ist ein guter. Da hab ich gar nicht gehabt. Der ist echt brutal. Die monatliche Getränkerückgabe. Da brauchst du einen Einkaufswagen dafür. 25 Cent net. Pfand fortbringe vorm 1. Mai. Das ist der Preis, was du pro Flaschen kriegst. Pfand fortbringe? Was ist denn das? Ja, der bringt Pfand. Typ gibt vier Kasten an Pfand zurück. Jede Woch dasselbe Spiel. Haufenweise Leergut. Ja. Haufenweise Leergut bei mir im Haus. Vier, drei Glas oder was? Spettel von mir ist Brauer beim Freisinger Hofbräu. Und der hat jetzt gesagt, zu seinem Hopfentrunk hat er jetzt letzten Monat Schöner Leergutkasten im Gang. Ja, Corona laat net aus. Ja. Das darfst du glauben, vor allem wenn da wie 10 bis 15 Leut beim Fußball schauen bei ihm hocken, gell? Getränke im Markt. Hat er nicht gesagt. Freilich, wir haben alle getestet und geimpft. Ja, mindestens einmal geimpft. Getränkemarkt. Sorry, nein, hab ich auch nicht. Ich hätt Thrombose angebracht. Oh, das passt auch. Ja, dann passt es dir nicht. Ja, die haben ja immer gesagt, genesen und geimpft, aber die haben ja nicht gesagt, gegen was. Ja, eben. Ich hab mein Katar ausgenesen, das passt. Ausgenesen. Trauriger Name. Ich hab mir halt einmal einen Finger geschnitten und das ist zusammengewachsen, das zählt auch, oder? Ja, weil es Brauner Typ mit McDonald's M heult leise. Brauner Typ mit McDonald's M. Was ist denn mit euch los? Ja, das ist doch genau das. Die goldene Möwe macht komische Geräusche. Was? Du, was saufst du? Goldene Möwe. Sad Noises hab ich gemacht, komische Geräusche. Sad Noises. Oh. Oh, hey. Der Gickerl war so brutal, gell? Angebraten. Eigentlich wirklich ein guter Gickerl. Ja, das ist meine beste Zeichnung in dem Spiel bis jetzt gewesen. Was ist denn das? Agibal wird überm Feuer gegrillt. Iwan. Alter. Warum hat er der weiße Finger? An Gockel überm Feuer gegrillt. An Gockel überm Feuer gegrillt. Oh. Raphael. Also. De kleine Bu hat die halbe umgeworfen. Oh, ja, nein. Also, den Gockel da jetzt esse können, war aber auch Kunst. Ja. Recht, ja. Dweiselboam. Jawohl. Ja, Alter! Ja, das ist saugut. Zwei Hören. Ach, okay. Oh nein. Ich hätt's auch nicht gekannt. Keiner kennt da drin. Ich hätt's auch nicht gekannt, ne. Zwei adipöse Fettbatzen teilen a Bier. A fetter Mo teilt sei Bier mit am Freund. Doch nicht in zwei Hälften, Leute! A Maul voll Bier. Da hab ich gesagt, das Geteiltzeichen verwirrt mich. Ja, ihr teilt's ja auch. Viech is am um anner Dapp leeren. Sieht doch, dass da Bier drin schwimmt. Irgendein Viech. Oh. Ah. Igender Viech. Oh, das ist sehr spezifisch. Das ist ein Glurak. Das sieh ich von weitem. Flugdrache-Schuss. Ja, freilich. Das muss sofort der Glurak sein. Aber jetzt wollen wir mal festhalten, wir sind von die Weiselbuam sind wir zu irgendeinem Viech gekommen. Zu einem Glurak. Ja, stimmt. Bierfahrer-Sofa. Flugdrache. Wahnsinn. Der Wittmann. Ah, Wittmann. Hey, schnell, Werbung! Wittmann, Bierfahrer. Der UPS-Fahrer. Ja, genau. Hey, das hat so irgendwie pervers ausgeschaut. Hey! Hey! Ist er da bei mir angekommen? Bierfahrer. Bierfahrer, Beifahrer. Was das gewesen ist? Peace Walker. Ah, Alter, das weiß ich auch. Da fotzen Erwin möcht an Laster Pisswasser klauen. Das gute Pisswasser. Merci für nix. Erwin trinkt in der GTA Kneipenpisswasser. Da hab ich alles rausgehauen, was ich gehabt hab. Hey, Wahnsinn. Der Erwin will a Pisswasserkneipen in GTA kaufen. Hey, es war nicht immer schlecht, hey. Der Fotzen-Erwin kauft nix. Trauriger Räuber überfallt a Boatzen. Trauriger Räuber überfallt. Ja, Wahnsinn. Ich hätt gesagt, er bringt den ins Abfall. 1. Mai-Tour. Oh, 1. Mai-Tour. Oh, er hat verkackt. Oi. Alle mit dem Hut. Baumwacht. Ja, da ist die gute Sache gewesen. Das is a blaue Stange. Mai Bama UFS-Stellen. Hey, sauber. Mit ihren Züpfe oder was? Ding mal beim Aufstehen oder wie es heißt. Ja, ich hab halt einfach keine Ahnung, wie das Das ist schön am Anfang. Ja, zieh den Abstand. Mai Beam. Ja, frag einmal. Das steht eh schon. Aha. Das ist halt nur die ganz billige Art und Weise. Kläberbaum oder so. Kläberbaum. Ja, sorry, Oberpfalz. Ah, voll schön. Ja, der ist jetzt nicht verkehrt. Und dann Mai Baumwacht, du Affengesicht. Ach, das hast du geschrieben. Du Affengesicht. Geil. Mai Baumwach, aber leber schloffe nach em Kasten. So, jetzt kommt der Stefan noch. Beim letzten Mal Maibaumwach hab ich durchgezogen und dann bin ich vom Wirt verwiesen worden. Also Fahner foit in de Gülle Groam eine. Während der Aufstellung. Ah ja. Merci für nix. Suffner föht in Dreck eine. Suffner föht. Also, wie ich mein. Drecklocher. Soll das heißen? Ausrutschen ein die Drecklocher. Ja! Ha! Einwandfrei. Vollgerät rutscht af Orang im Dreck aus. Super, Nico, super. Jetzt bin ich dran. Jetzt ist Sophia war mal schuld. Warum ist da ein Fetter? Vollgerät rutscht in der Pfütz aus. Das ist ein Hodenkind. Nein, das ist ein Schwanz. Jo. Alter, wenn das hier noch Hoden ist, dann sollte man Julian kratzt ab. Hoden ist Wassermelone. Ist ja wieder eine raus. A-Typ, der Hacke am Bodden liegt. Hacke am Boden liegt. Da hab ich den Bauschaum geschnupft. A komplett zammsofener liegt in der Wiesen und speibt sie ein. Bauschaum. Oh, Wahnsinn. Bauschaum. Bauschaum. Ein Bauschaum. Oh, leck, Alter. Unglaublich. Ja, siehst du, jetzt haben wir doch fast eine Stunde gebraucht, gell? So viel zum Thema, es geht schon schnell. Ja, also, die Aufnahme hat jetzt exakt 41 Minuten gedauert.